السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Letzten Sonntag ging durch die Segnungen Allahs die Jalsa Salana von Großbritannien, die dreitägige Jalsa Salana, zu Ende. Es waren unzählige Segnungen Allahs, die mit diesen Jalsas verbunden sind. Und wir werden durch die Segnungen Allahs die Teilhaber dieser Segnungen. Nach der Jalsa ist es gang und gäbe, dass ich über die Segnungen Gottes spreche in der Freitagsansprache. Die Auswirkungen, die diese Jalsa auf die Mitglieder der Jamaat hat und vor allem auch auf die Nicht-Ahmadis, wie sie die Atmosphäre der Jalsa Salana wahrnehmen und neue Dinge erfahren über den Islam, wie sie ihre Vorurteile über den Islam abbauen. Über diese Dinge berichte ich in der Regel und das werde ich auch tun. Aber davor möchte ich allen Mitarbeitern, allen Mitarbeiterinnen danken, die in irgendeiner Abteilung gedient haben, in irgendeiner Form gedient haben. Von Muawin bis zu den Verantwortungsträgern, Offizieren, Officerern. Jeder hat gemäß seiner Verantwortung gedient und vor den Gästen mit ihrer Praxis das schöne, wahre Bild des Islams präsentiert. Vor allem sind die Muawinin besonders, bin ich ihnen zu Dank verschuldet, die sich für den Dienst an die Gäste des verheißten Messias al-Islam zur Verfügung stellen. Es sind die Muawinin, die die eigentliche Arbeit machen. Möge Allah all diese Mitarbeiter belohnen. Neben den Mitarbeitern der Jalsa Salana sind es die Mitarbeiter der Büros von MTA, auch freiwillige Helfer aus Großbritannien, aber auch aus anderen Ländern. Verschiedene Dokumentationsfilme wurden präsentiert. Für die Vorbereitung haben verschiedene Menschen gedient. Einige Programme, die im Studio stattfanden. Dort haben verschiedene Mitarbeiter gedient. Jede Abteilung hat in den Tagen der Jalsa Salana ihre sehr besondere Rolle gespielt. Die Ausstellung von Revue der Religion und von Review of Religions ist immer besonders wirkungsvoll.
auch die Ausstellung von den Archives, dann die Fotoausstellung. All diese Abteilungen dienen auf der Jalsa Salana und alle Mitarbeiter, die während der Jalsa und davor und danach dienen, spielen ihre sehr wichtige Rolle und insofern sind sie alle es wert, dass man ihnen dankt, dass wir alle dankbar sind. Nun werde ich einige Eindrücke von einigen Gästen präsentieren in Anbetracht der Zeit. Maleo Yaqub Sahib ist der Vizepräsident von einer Community in Benin, der nahm an der Jalsa Salana teil und er sagt, ich habe über 20 Mal Hajj gemacht, aber ich habe viel bessere Organisation hier auf der Jalsa Salana erlebt als dort in der Jalsa Salana der Ahmadiyya Muslim Jamaat. Die Atmosphäre der Jalsa ist einmalig, die habe ich sonst nirgendwo gesehen. Ich habe verschiedene religiöse Konferenzen und Versammlungen besucht, aber die Atmosphäre, wie ich sie auf der Jalsa vorgefunden habe, habe ich nirgendwo gesehen. Von dem Flughafen bis zur Unterkunft waren es derartige Organisationen, als ob ich zu Hause wäre. Dann habe ich die verschiedenen Menschen der Jalsa gesehen. Ich habe Ärzte, Professoren, Wissenschaftler getroffen. Alle dienten uns mit voller Demut und waren sehr froh darüber, dass sie dienen durften. Dann spricht er über meine Reden und sagt, dass wir dadurch die wahre Botschaft des Islams gelernt haben. Und das ist die Botschaft, die alle Muslime, die ganze islamische Welt zurzeit benötigt, damit die Vorurteile, die gegenüber dem Islam vorherrschen, verschwinden. Er sagt, ich habe durch diese Teilnahme sehr viel lernen können. Die Ahmadiyyat ist der wahre Islam. Dann sagt er, wenn ich nach Benin zurückkehre, werde ich den Menschen dort sagen, dass ihr nicht anderen zuhören sollt, sondern von der Ahmadiyyat lernen sollt. Es sind einzig die Ahmadis, die auf der Welt die wahre Majestät des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam lehren. Aus Burkina Faso ist ein Herr, der für die religiösen Belange zuständig ist als Minister und er ist auch der Innenminister. Er schildert seine Eindrücke und sagt, als Minister für religiöse Belange respektiere ich alle Religionen. Viele Fragen, die ich hatte, als Herr Salana beantwortet worden, auch solche Fragen, die ich nie öffentlich gestellt habe. Mir wurde sehr geholfen. Ich habe zum ersten Mal die Jalsa Salana besucht. Die heilige Atmosphäre und die Vision der Jalsa hat mir sehr geholfen. Es ist die Liebe und Brüderlichkeit, die dazu führt, dass wir gemeinsam ein Leben führen können, ein gemeinsames Leben führen können. Und er sagt über die Mitarbeiter der Jalsa Salana, dass die Helfer Toiletten sauber machten, Teller wuschen, Kinder verteilten Wasser. Das kann nur mit einer Aufrichtigkeit und Demut geschehen. In euch gibt es eine ganz besondere Form der Opferbereitschaft und des Dienstes gegenüber der Menschheit. Dann sagt er, ich war auch in der Fazl-Moschee, eine schöne göttliche Moschee, die voller Anziehungskraft war und ihre Schönheit besteht auch in ihrer Einfachheit. Über die Beit-Zeremonie sagt er, Aufrichtigkeit, Gehorsam und Treue waren die Kette, mit der die Menschen hier verbunden waren. Die Menschen verstehen nicht das Wort des Kalifen, die Welt hinkt hinterher und rennt hinter dem Materiellen her und hört nicht zu. Dann sagt er, dass sie in ihrer Rede ein Bild, ein Leitfaden über eine bessere Gesellschaft präsentiert haben, die Rechte gegenüber den Eltern, gegenüber den Kindern. Viele Menschen haben darüber kommentiert und waren sehr beeindruckt davon.
aus Burkina Faso, Sayoga Rabu Sahib, er ist Mitglied des Parlaments. Er sagt, die Jalsa Salam war sehr gut organisiert, sehr schön, jeder war aktiv. Aus aller Welt waren jung und alt da und dienten dem Islam. Ich glaube, dass der Islam durch die Ahmadiyyat verbreitet wird. Die Ahmadiyyat ist da, um anderen zu helfen, stets bereit, um anderen zu helfen. Dann hat er über mich gesagt, dass sie für unsere Herrscher gebetet haben, für unsere Regierenden gebetet haben. Das ist ein Schatz für uns. Wir wurden sehr gut begrüßt. Und auch die anderen Reden waren sehr interessant. Aus dem Libanon war ein Herr da, der sagte, ich bin sehr dankbar, dass ich ein Teil dieser internationalen Jalsa sein durfte. Die Atmosphäre der Jalsa war sehr schön, die Teilnehmer, die Mitarbeiter waren sehr offen und zeigten die große Vision der Jamaat Ahmadiyya, nämlich Liebe für alle. Und ich habe hier die Akzeptanz und Toleranz gegenüber anderen Religionen erlebt. Er sagt, alle Imame haben mich voller Ehre empfangen, die ich getroffen habe, die ich treffen konnte und mit denen ich diskutieren konnte. Er sagt, ich war sehr glücklich, dass ich mit meiner Mütze, er war ein Rabbiner, und er sagt, dass ich mit meiner Mütze ohne Beleidigungen, Beschimpfungen oder komischen Blicken oder mit extremistischen Gedanken unter tausenden Muslimen verweilen konnte. Und das war genau das Gegenteil davon, was ich an anderen Orten erlebe als Rabbiner. Er sagt, es wurde sehr gut auf mich geachtet. Das Essen wurde gemäß meinem Wunsch zubereitet. Auch die Gebete durfte ich so verrichten, wie ich es möchte und wollte. Aber es ist nicht einfach. Trotzdem haben die Organisatoren der Jalsa Salana dies alles für mich getan. Aus Japan war der Vorsitzende der buddhistischen Gemeinschaft, Yoshida Niko, anwesend. Und gemäß seiner Auffassung ist als Buddhist hat er auch heilige Stätten besucht. Er sagt, dass ich nirgendwo Streit gesehen habe, nirgendwo auch in der Sicherheit nicht gesehen habe, dass jemand hart geworden wäre. Alle waren sehr gut und sehr organisiert. Das Essen war sehr gut vorbereitet. Und sagte über meine Rede, dass dies sehr zeitgemäß war. Heute ist es sicherlich notwendig, der Welt zu zeigen, was die hohen moralischen Werte der Religion sind und dass wir nur dadurch einander helfen können und die Rechte wahren können. Er sagt, dass die japanische Gesellschaft genauso eine Entfernung zwischen Jung und Alt aufweist. Eine große Kluft herrscht zwischen den Älteren und den Jüngeren und ihre Ermahnungen sind auch für unsere Gesellschaft sehr dienlich und wir werden versuchen, davon zu profitieren. Ich werde versuchen, davon zu profitieren. Er sagt, ich hatte gegenüber dem Islam keine Vorurteile und war nicht negativ gestimmt, aber trotzdem muss ich sagen, als ich das Bad sah und diese Atmosphäre erlebte, wusste ich, dass ich meine Hand in ihre Hand geben musste und deswegen nahm ich auch an dem Bait, an dem Treuegelübde teil und ich akzeptiere ihre Führerschaft und ich werde ihnen helfen. Er hat zwar nicht das Bait gemacht, hat die Jamaat zwar nicht angenommen, aber für das Ziel der Jamaat möchte er uns helfen und möchte er mitmachen. Aus Argentinien war eine Frau anwesend. Sie
Ihr Ehemann hat vor 10 Monaten die Ahmadiyyat akzeptiert. Sie ist selbst eine Christin und sie sagt, ich bin eine Anwältin und unter den Reden war die Rede des Kalifen, die Abschlussrede des Kalifen, die schönste. Und darin hat er voller Weisheit und Schönheit die Menschenrechte im Lichte des Islams erläutert. Ich war, bevor ich an der Jalsa teilnahm, etwas besorgt und ich wusste nicht, wie es sein wird, wenn eine solche große Anzahl von Menschen versammelt ist und vielleicht gibt es dort Streit und eine schlechte Atmosphäre, die ich befürchtet hatte, aber es war alles andere als das. Ich sah nur Liebe, trotz so vieler Menschen, trotz so viel Verkehrs. Ich sah nur lächelnde Gesichter. Ich war auch besorgt, dass ich für die Teilnahme an der Jalsa Salana vielleicht gezwungen werde, Parda zu machen, aber von Anfang bis zum Ende habe ich mit ihnen ohne Parda verbracht und war sehr beeindruckt davon, dass jeder mit mir respektvoll umgegangen war. Und ich dachte, als ob ich besser behandelt werde als andere sogar. Aus Liberia war von der Delegation der Human Rights jemand anwesend und er sagt, dass die Organisation der Jalsa so schön war, dass ich nirgendwo irgendeinen Makel sehen konnte. Einige Organisationen, einige Systeme der Jalsa Salana, wie zum Beispiel die Public Relations und die Küche, waren miteinander verkettet, verbunden. Alle Organisationen, alle Abteilungen wurden durch freiwillige Helfer unterstützt, die voller Brüderlichkeit miteinander dienten und arbeiteten. Ich habe in meinem Leben niemanden gesehen, der so sehr mit seinem Dienst, mit seiner Duty, mit seiner Aufgabe so sehr verbunden ist und so aufrichtig dient und eine extreme Verbundenheit mit seiner Aufgabe zeigt. Eine solche Organisation für 40.000 Menschen ohne Schwierigkeiten zu machen, ohne Probleme zu machen, ist für mich sehr erstaunlich. Aus Uruguay war ein Gast anwesend, eine Frau, die an der Universität Professorin für Oriental Studies ist. Sie sagt, ich habe seit über 30 Jahren die verschiedenen islamischen Organisationen studiert. Mit der Teilnahme an ihrer Jalsa Salana habe ich 2 ganz grundlegende Sachen gesehen. Erstens, die ich sonst nirgendwo gesehen habe. Erstens die Einheit der Jamaat durch einen Führer. Das habe ich nirgendwo gesehen. Von Murabbian bis hin zu Helfern haben alle, egal ob sie Autos fuhren, ob sie Essen verteilten, alle hatten ein Kennzeichen, dass jeder treu mit dem Kalifen verbunden ist. Das ist der Maßstab, der sowohl von unseren Ahmadis gesehen wird, sowohl von unseren Freunden gesehen wird, als auch von unseren Neidern gesehen wird und die deswegen versuchen, neidisch zu sein. Und das ist auch die Sache, die wir heute beschützen müssen, die es gilt zu beschützen. Durch unsere Praxis und durch unsere Gebete. Sie sagt, das Zweite, was ich gesehen habe, ist, dass es in der Jamaat nirgendwo Rassismus gibt, eine Form des Rassismus gibt. Egal, ob es gebürtige Ahmadis sind, ob es nicht gebürtige sind, ob es Araber sind, Nicht-Araber, Pakistanis, Nicht-Pakistanis. Die Jamaat ist rein von Rassismus und von dem Gedanken der völkischen Überlegenheit. Das ist ein Kennzeichen, das nicht nur für einige Tage in uns sein muss, sondern das muss für die Ewigkeit in uns, dieses Kennzeichen muss in uns sein. Das war auch die letzte Botschaft, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uns gab. Kein Weißer hat Vorrang über einen Schwarzen, kein Schwarzer hat Vorrang über den Weißen, kein Araber hat Vorrang über einen Nicht-Araber und kein Nicht-Araber hat Vorrang über einen Nicht-Araber. Alle Menschen sind von ihrem Wert her gleich. Aus Marokko war ein Professor für Philosophie anwesend. Er sagt, ich habe einen sehr guten Eindruck von der Jalsa Salana gewonnen. Ich habe die Jamaat von sehr nahem sehen können. In dieser internationalen Versammlung habe ich eine sehr starke Jamaat erlebt, eine sehr gute
sehr guten Umgang, sehr gute moralische Werte des Islams haben wir gesehen, welche das Vorbild des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam widerspiegeln. Wir haben auch gesehen, dass die Propaganda der Nicht-Ahmadi-Muslime entlarvt wurde. Sie sind der Jamaat ohne Grund negativ eingestellt. Möge Allah ihnen die Kraft geben, der Menschheit weiterhin zu dienen. Aus Guinea Conakry war Al-Hajj Muhammad Wakil Itara Sahib anwesend, welcher der Inspector General für religiöse Angelegenheiten ist. Er sagt, in diesen 3 Tagen der Jalsa Salana hat mich am meisten beeindruckt, dass die Erziehung der Ahmadi-Muslime rein islamisch geschehen ist. Alle Ahmadis, die versammelt waren, es schien, als ob alle ein Vorbild des islamischen Systems seien. Sie sind die Kinder einer Mutter, sie kommen aus einem Haus und die lächelnden Gesichter der freiwilligen Helfer zu sehen war sehr schön und dass niemand dem anderen Schaden zufügt. Es schien, als ob das Engel wären und es schien, als ob es heute nur eine Jamaat gibt, die die wahren Werte des Islams verkörpert und das ist die Ahmadiyya Muslim Jamaat. Und ich habe auch die Möglichkeit gehabt, Saudi-Arabien zu besuchen, andere islamische Länder zu besuchen, aber ich kann voller Überzeugung sagen, dass ich eine solche islamische Brüderlichkeit nirgendwo erleben durfte wie hier. Und ich kann ohne Bedenken sagen, dass 40.000 Menschen an einer Stelle zu versammeln und ihnen die islamischen Werte zu vermitteln, ohne Streit, ohne irgendeine Unannehmlichkeit, in Liebe Gottes und in Liebe des heiligen Propheten diese Tage zu verbringen, das ist ein Kennzeichen nur und nur der Ahmadiyya Muslim Jamaat. Er sagt weiter, eine andere Dame, Fanta Fokana Omar Sahiba, berichtet. Sie ist aus Guinea Conakry und ist Lieutenant im Zoll am Flughafen. Sie ist auch eine Neu-Ahmadi und sie sagt, ich bin sehr beeindruckt von der Ahmadiyyat und hatte auch überzeugt die Ahmadiyyat angenommen, aber trotzdem war im Herzen ein bisschen Zweifel drin, ob es auch wirklich richtig ist, weil ich die Propaganda gegenüber die Jamaat sah bei mir zu Hause. Aber heute, nachdem ich die Jalsa Salana besucht habe, kann ich auf Gott schwören und sagen, dass alle meine Zweifel beseitigt worden sind und die Teilnahme an der Jalsa Salana hat mich dazu veranlasst, überzeugt zu sein, dass es heute nur eine Jamaat gibt, die den Islam repräsentieren kann und das ist die Ahmadiyya Muslim Jamaat. Sie sagt, wenn ich das Video der Jalsa Salana bekäme, dann würde ich das meiner ganzen Familie zeigen, damit ich Tabligh mache und erzähle, wie die Jamaat ist. Und sie bittet um Dua, möge Allah meine Familie, meine gesamte Familie, die Möglichkeit geben, in die Ahmadiyyat, dem wahren Islam, einzutreten. Chantal Maletalin aus Gabun, die Botschafterin von Benin, sagt, dass ich auch an der 50. Jalsa Salana teilnahm und jetzt an der 53. Jalsa Salana teilnehmen durfte. Und ich bin voller Dankbarkeit, nahm ich an dieser Jalsa Salana teil. Und auch früher hatte ich das Gefühl, dass dies eine spirituelle Atmosphäre ist und die gleiche spirituelle Atmosphäre habe ich auch heute gespürt. Alle, ob jung oder alt, ob Männer oder Frauen, sind voller Liebe gewesen. Was die Organisation anbelangt, habe ich keine Worte, um diese zu beschreiben. Das System der Helfer der Jamaat ist ein System, was für sich spricht. Alles geschah zu seiner Zeit und zu seinem bestimmten Ort. Jeder Helfer war voller Demut und voller Dienstgedanken und bereit für jeglichen Dienst. Ich habe mich auch als Teil dieses Systems gefühlt. Auch die Reden waren sehr einzigartig, voller Weisheit und voller schöner Lehren. Sie sagt, dass die Gastfreundschaft sehr einzigartig war. Ich habe die Ausstellungen gesehen, es waren ausgezeichnete Ausstellungen. Sie sagt, um die Geschichte der Jamaat besser zu verstehen,
war das sehr wichtig. Und ich habe auch den Dienst der Jamaat sehen können. Kommen Patris Sahib und er ist der Head der Finanzkommission. Er sagt, ich habe zum ersten Mal die Jalsa Salana besucht und war sehr beeindruckt. Als ich von Benin die Reise antrat für die Jalsa Salana, konnte ich mir nicht vorstellen, dass dies eine so große Versammlung ist, an der ich teilnehme. Es waren Menschen jeglichen Ranges und jeglicher Couleur anwesend. Ich habe alle nur lächeln gesehen. Alle achteten auf mich. Von meinem Gang zum Flughafen bis zu Jalsa hat jeder mir gedient und hat seine Ruhe für die Gäste geopfert. Und er sagt, verschiedene Kulturen, verschiedene Sprachen, verschiedene Hautfarben waren zusammen, ohne Polizei, ohne Behörden. Dies zu tun, ist eine sehr einzigartige Sache. Wie geschieht dies, dass so viele Menschen da sind und es keinen Streit gibt? Und er sagt, ich muss akzeptieren, dass dies ihr Fleiß und die göttliche Hilfe ist mit der Jamaat, mit der das geschehen kann. Über die Reden sagt er, dass diese Reden sehr wichtig für den Weltfrieden waren. Die Ausstellungen waren auch sehr gut, in denen die Geschichte der Jamaat präsentiert wurde. Die Ereignisse der Shuhadai Ahmadiyyat haben mein Herz sehr gerührt. Und vieles habe ich lernen können. Aus Gabun war der Ex-Ministerpräsident und Mitglied des Parlaments Yagule Sahib anwesend. Er sagt, es waren Menschen von über 100 Nationen, tausende Menschen, die hier teilnahmen, und das war eine sehr neue Erfahrung für mich. Es waren Helfer, die Tag und Nacht dienten, und jeder war bereit, sich gegenseitig zu helfen, ob jung oder alt, Männer oder Frauen. Und nichts geschah, was die Atmosphäre störte. Die Reden auf der Jalsa Salana waren sehr schön und ich habe über den Islam und vor allem über die Ahmadiyyat viel lernen können. Und in unserem Land, Gabun, ist die Ahmadiyyat sehr neu. Ich dachte, dass die Ahmadiyyat wie andere Muslime sei. Aber nachdem ich die Jalsa Salana besucht habe, nachdem ich die Einladung der Jalsa Salana bekam, dachte ich, dass ich mir selbst ein Bild davon machen will, ob die Ahmadiyyat genauso ist wie andere Muslime, die wir im Fernsehen sehen. Aber hier bin ich sehr beeindruckt gewesen von ihrer Aufgabe, von ihrer Arbeit. Sie sind fleißige Menschen. Ihr Islam ist der wahre Islam. Und die ganze Welt benötigt diesen Islam. Auch mein Land benötigt genau diesen Islam. Aus Gabun, Pastor Padunka Sahib, welcher der Direktor des Kabinetts im Außenministerium ist, er sagt, die Atmosphäre der Jalsa war sehr einzigartig, sehr spirituell. Ich kann diese niemals vergessen. Ich war sehr beeindruckt von der Organisation der Jalsa. Wie eine Kette arbeiteten alle zusammen. Und er sagt, mit der Teilnahme in der Jalsa Salana habe ich über den Koran, über die Lehre des Islams und der Ahmadiyyat lernen können. Alle waren wie eine Familie. Genauso hat er über meine Reden gesagt, dass sie sehr beeindruckend waren. Er sagt, ich habe sehr viel lernen können in der Jalsa Salana, viel über den Islam lernen können. Ich bin kein Muslim, aber ich sehe mich heute als Muslim an, nach dieser Jalsa. Und ich habe auch die verschiedenen Ausstellungen der Jalsa besuchen können, die mein Wissen erweitert haben.
ein Gast, Harry Lee Gonsa Sahib, welcher der Berater der Zentralafrikanischen Republik ist, des Präsidenten der Zentralafrikanischen Republik ist. Er sagt, es waren sehr gut organisierte Abteilungen mit Menschen von jeglichem Couleur, die dienten. Sie alle haben einen Kalifen. Sie gehorchen einem Kalifen. Und in den verschiedenen Organisationen der Welt sehen wir diese Aufrichtigkeit nicht. Dann sagt er, dass dies eine sehr einzigartige Lehre ist, die sie präsentieren, die auf dem Herzen eine große Auswirkung haben. Und diese Lehre ist anders als das, was über die Ahmadiyyat von den Neidern und von den Menschen, von den Gegnern gesagt wird. Ich danke Ihnen für diese Jalsa und wünsche Ihnen alles Gute und beglückwünsche Sie zu dieser Jalsa und hoffe, dass Sie auch in meinem Land diese Lehren verbreiten werden. Mein Land bewegt sich in Richtung Bürgerkrieg. Seit vielen Jahren herrscht ein Bürgerkrieg und wir können dort Frieden nur mit Ihrer Lehre etablieren. Dann sagt er, die Atmosphäre der Jalsa Salana war für mich unvergesslich. Und ich werde versuchen, jedes Jahr die Jalsa Salana zu besuchen, um spirituelle Ruhe zu erlangen. Und bete dafür. Dann sagt er, wenn ich jetzt zurückkehre, werde ich die Botschaft der Ahmadiyyat an andere Menschen bringen und sagen, dass das der wahre Islam ist. Dann sagt er, das internationale Bad hat eine große Wirkung auf mich gehabt. Ich bin kein Ahmadi, aber als sie das Bad leisteten und das Bad abnahmen, versprach ich mir gegenüber, dass ich in meinem Lande dieser Jamaat helfen werde. Er traf mich auch und in einem Mulakat sagte er mir, sehen Sie mich als Ihren Botschafter in der Zentralafrikanischen Republik an. Der Vizeminister der Religion von Paraguay war an der Jalsa Salana, nahm an der Jalsa Salana teil, Fernandos Griffith. Er sagt, ich bin sehr erfreut, dass ich die Jamaat kennengelernt habe und war sehr erfreut, dass viele Helfer freiwillig dienen und ein gemeinsames Ziel haben, wofür sie arbeiteten. Ich glaube, in Paraguay als Land können wir viel von ihrer Jamaat lernen. Über meine Rede sagte er, Sie haben viel über die Erziehung der Kinder berichtet, über die Familie, über die guten Beziehungen miteinander und vor allem über Frauen und Kinder. Gefiel mir die Lehre, die Sie präsentiert haben, sehr. Dann sagte er, dass die verschiedenen Organisationen auch sehr, sehr gut waren, obwohl sie sehr temporär sind. Aus Moskau war Dar Safin Sahib anwesend, der an der Jalsa teilnahm. Und er sagt, wir sind wie eine Familie. Wir sind eine Familie, die von Moskau gekommen ist, um an der Jalsa teilzunehmen. Uns hat die Jalsa sehr gefallen. Und wir werden das lange in Erinnerung behalten. Und unseren Freunden über die Jalsa Salana erzählen, über die Erinnerungen der Jalsa Salana erzählen. Das war alles sehr gut organisiert. Die Helfer haben viel geleistet und waren immer voller Begeisterung und hatten immer ein Lächeln im Gesicht. Und ich habe Kinder gesehen, wie sie gedient haben und war sehr erfreut. Und er sagt, überall wurde auf uns aufgepasst und als ob wir eine Familie wären. Aus Brasilien war ein Gast anwesend, Mauro Henrique, welcher der Präsident von Metropolitan City Council ist. Er sagt, ich habe mein Land Brasilien vertreten dürfen auf dieser Jalsa Salana. Diese großartige islamische Jalsa Salana habe ich besuchen dürfen und ich bin sehr erfreut darüber. Der Kalif hat
die wahren islamischen Lehren gezeigt und seine Reden sind sehr eindrucksvoll. Ich habe das Islana voller Spiritualität gebracht. Das Gebet war sehr beeindruckend auf der Islana, wie alle auf einem Ruf folgen. Er ist kein Muslim, aber er beobachtete die Gottesdienste. Er sagte eine andere Sache, die auf mich einen großen Eindruck hinterlassen hat und ich muss davon berichten, ist, dass sobald der Kalif überall hingeht, kommen tausende Menschen und bleiben ruhig sitzen, niemand braucht etwas zu sagen. Das zeigt, dass dies nicht nur im System, sondern im Herzen der Menschen herrscht ein Respekt gegenüber dem Kalifen. Im Herzen jedes Menschen. Und er sagt, das alles nehme ich mit zurück. Und er sagt, das, was ich erlebt habe, werde ich in meiner Stadt, in meiner Umgebung verbreiten, denn das ist der Wahrnahme. Herr Ori Mesues aus Ecuador ist ein Bischof seiner Umgebung. Er sagt, die Organisation der Jalsa war sehr gut, das Essen war ganz anders, als ich es gewohnt bin, aber sehr, sehr gut. Es war wie eine familiäre Einladung, die ich einnahm. Ich habe mich nicht fremd gefühlt. Obwohl die Menschen fremd waren, war es so, als ob es eine Familie wäre. In den Reden des Kalifen war all das vorhanden, was für unsere Vision wichtig ist. Das Beste, was mir an der Rede gefiel, war, dass er sich niemals negativ über ein Volk äußerte, sondern seine gesamte Rede war erfüllt von der islamischen Lehre. Der Imam der Jamaat Ahmadiyya hat einen Hadith in seiner Rede zitiert und gesagt, dass Allah am Tage des Jüngsten, ich war hungrig und du hast mich nichts zu essen gegeben, ich war durstig und du hast mir nicht zum Wasser gegeben, ich war nackend und du hast mir keine Kleider gegeben. Das steht auch in der Bibel und es war sehr beeindruckend für mich und ich habe gelernt, dass die islamischen Lehren von einem Gott kommen. Möge Allah ihm auch die Kraft geben zu verstehen, dass diese Lehre von jedem Gott ist, welcher den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geschickt hat und möge Allah ihm die Kraft geben, die wahre islamische Lehre zu akzeptieren. Er sagt, als ich das Haus verließ, um an dieser Jalsa teilzunehmen, war in meinem Kopf der Islam nur eine Religion, aber hier habe ich gesehen und gespürt, dass der Islam nicht nur eine Religion ist, sondern dass der Islam eine große Brüderlichkeit ist, eine Familie ist. Ich bin sehr beeindruckt von der Brüderlichkeit des Islams und sehr beeindruckt von ihrem Vorbild, ihrem Dienst. Und er sagt über das internationale Bad, ich habe gespürt, dass diese Veranstaltung für alle Teilnehmer was ganz Besonderes ist. Und als das Bad begann, legte jemand seine Hand auf meine Schulter und ich legte meine Hand auf die Schulter des Nächsten und ich spürte, dass eine Kraft, unsichtbare Kraft in uns durchgeht und ich fühlte, dass die Ahmadis nach diesem Bad sich erfrischt gefühlt haben und so sind, als ob sie ein neues Leben bekommen haben. Ich bin allen sehr dankbar, die mir die Möglichkeit gaben, an dieser Jalsa teilzunehmen und die wahre Lehre des Islams mir gezeigt haben. Er sagt, ich bin vor allem beeindruckt davon und habe das Gefühl, dass wir den Islam niemals als falsch annehmen dürfen, nur weil einige Menschen sich daneben benehmen. Und dann für die Abteilung Übersetzung hat er geschrieben, ein Mangel, welcher die Abteilung Übersetzung beseitigen sollte. Er sagt über die spanische Übersetzung, möchte ich sagen, dass die spanische Übersetzung nur auf den Stühlen zu hören war und wenn man irgendwo weiter wegging, konnte man nicht mehr hören. Der Bereich der Übersetzung, nicht nur der spanischen Übersetzung, sondern der Bereich aller Übersetzungen muss ausgeweitet werden, damit wir überall die Übersetzung austragen können. Durch diese Gäste erfahren wir auch einige Mängel, die wir haben. Aus Slowenien war Frau Barbara Voce Saiba anwesend. Sie ist Professorin für das Christentum und sie sagt, ich habe niemals einen solchen Islam gesehen, wie die Ahmadiyya Muslim Jamaat ihn präsentiert. Durch die Jalsa Salana habe ich gesehen, als ob es ein neuer Islam wäre.
Das System der Jalsa ist sehr schön und einzigartig, kein Streit, kein Schmutz. Ich bin sehr beeindruckt davon. Dann sagt sie, dass die Ahmadiyya Muslim Jamaat über Jesus sehr beeindruckend ist. Aus Bosnien war ein Mitglied anwesend, eine Familie anwesend. Diese Familie besteht aus Menschen, der Herr ist in einer staatlichen Behörde, in einer führenden Rolle, und einer war ein Mitglied des Parlaments, und einer von ihnen sagt, als allererstes bin ich der Jamaat sehr dankbar, dass ich eine sehr friedliche Atmosphäre gesehen habe in der Jalsa und einige Tage hier verbringen durfte. Die Jalsa Großbritannien war für uns ganz neu. Ich habe keine Worte, mit denen ich beschreiben kann, wie die Schönheit dieser Jalsa war. Die Organisatoren haben auf alles geachtet. Jeder Helfer hat mit einem Lächeln im Gesicht gedient. Die Ausstellung von Humanity First hat mir gezeigt, dass mein Land dasjenige Land war, mit dem das alles begann, und auch heute dient die Jamaat, auch damals diente die Jamaat dort. Und das, was mich am meisten beeindruckt hat, sagte über das Mulakat, das war ein sehr schönes Mulakat. Dann sagt er, ich gebe bekannt, dass ich möchte heute bekannt geben, dass ich diese Freundschaft bis zum Ende diese Freundschaft eingehen werde und ihnen gegenüber treu sein werde. Und ich werde auch in Bosnien, aber auch außerhalb von Bosnien die Botschaft ihrer Jamaat weiterleiten. Munas Shinanogi Sahib aus Slowenien ist ein Schriftsteller, ein gebürtiger Muslim. Aber er war niemals im Islam interessiert. Er war nur dem Namen nach ein Muslim. Er sagt, seit 2 Jahren habe ich mich für den Islam interessiert und dann angefangen zu beten. Aber ich betete nicht hinter einem Imam. Ich habe nur hier das Bajamat Namaz gesehen, dass das eine ganz andere Atmosphäre ist und hier das Namaz verrichtet. Seit 2 Jahren bin ich interessiert im Islam und wollte keiner islamischen Interpretation folgen, sondern selbst habe ich versucht, durch meine Vernunft den Islam zu verstehen. Als ich über die Ahmadiyyat erfuhr, dachte ich, dass die Lehre der Jamaat genau die Lehre ist, die ich verstanden haben wollte. Alles entspricht der Natur des Menschen, und er sagt, die Ahmadis tun das, was sie sagen. Das ist eine große Herausforderung für uns, dass wir immer nachdenken sollten darüber und dass wir darauf achten sollten, dass unsere Taten auch unseren Worten entsprechen sollten. Ein russischer Gast, Izzet Sahib, sagt, ich habe zum ersten Mal die Jalsa Salana besucht. Mein Großvater hatte mich dazu aufgerufen, die Jalsa zu besuchen. Er sagte, ich muss voller Gerechtigkeit sagen, dass ich sehr beeindruckt war, nachdem ich die Menschen sah. Alle Ahmadis waren voller Begeisterung, voller Lächeln. Eine Gruppe war aus den Niederlanden anwesend, Van Bommel, welcher ein Mitglied des Parlaments war, und eine Psychologin war anwesend. Und dieser Ex-Mitglied des Parlaments sagt, ich kenne die Jamaat sehr gut, habe auch in der Vergangenheit schon die Jamaat besucht und die Jalsa besucht. Ich verstehe immer noch nicht, wie so viele freiwillige Helfer dienen können. Frau Nokita, die iranischstämmig ist, war sehr beeindruckt von den Organisationen der Jalsa. Sie war sehr erstaunt, wie die Jamaat einen solchen Platz erwerben konnte und wie dies alles geschieht mit der Organisation. Man stellte ihr den Messias vor als Nachfolger von Salman Farsi.
und sie war sehr beeindruckt. Und aus Italien war Vasco Sahib aus der Universität Neapel, welcher der Professor für islamische Geschichte und islamisches Gesetz ist. Er sagt, es war eine sehr erfolgreiche Jalsa Salana. Ich habe die Abschlussrede des Imams der Jamaat Ahmadiyya gehört und ich war sehr beeindruckt, vor allem als er über die Rechte der Familie und der Kinder sprach, vor allem über die Rechte der Frauen, war ich sehr beeindruckt. Ich nahm auch an dem internationalen Bad teil und war sehr emotional. Aus Italien gibt es eine Dame, die PhD gemacht hat im Vatikan. Und sie sagt, dass die Jalsa Salana sehr emotional und sehr gut organisiert war. Die Reden waren sehr gut. Nicht nur für die Ahmadis, sondern für alle Menschen waren die Reden sehr wissenswert und voller Wissen. Vor allem wurde der Islam und die Ahmadiyyat vorgestellt in den verschiedenen Programmen. Es waren sehr gute Programme. Dann sagt Jawad Bobamil Sahib, der für das Justizministerium in Frankreich arbeitet. Er sagt, ich habe zum ersten Mal die Jalsa besucht und zum ersten Mal die Jamaats von so Namen kennengelernt. Während der Jalsa habe ich die Ausstellung von IEEE und Humanity First besucht. Die verschiedenen Menschenrechte und sozialen Projekte, die sie durchführen. Und ich war auch sehr beeindruckt von der Sicherheit, die sie hier gewährleisten. Aus Spanien war eine Dame anwesend. Sie sagt, sie ist Anwältin. Sie sagt, Liebe für alle, Hass für keinen. Ich glaube, dass dieser Satz in der Tat durch diese Jalsa Salana in Erfüllung geht. Und ich habe die Menschen gesehen, wie sie miteinander reden und treffen. Und das ist ein Beispiel dafür, wie wir Hass bekämpfen sollten. Diese Tage werden mir immer positiv in Erinnerung bleiben. Diese werde ich niemals vergessen können. Aus Brasilien war ein Herr, Don Francisco, welcher ein katholischer Christ ist, anwesend. Er gehört auch der royalen Familie an. Und er sagt, ich habe viel mit Religion zu tun. Aber die Organisation, die ich auf der Jalsa Salana gesehen habe, ist sehr beeindruckend. Ich habe vieles lernen können. Und ich spüre eine Veränderung in mir. Er sagt, ich habe in Indien eine Moschee besucht und habe eine sehr schlechte Behandlung von Seiten der Muslime gesehen, aber hier habe ich eine ganz andere Behandlung erlebt. Ein Ex-Mitglied der Sozialistischen Partei aus Spanien und ein Mitglied des Parlaments, Estigo Sahib, war anwesend und er sagt, ich selbst fühle mich der Religion nicht sehr zugehörig, aber die Jamaat Ahmadiyya hat eine Botschaft des Friedens, trägt eine Botschaft des Friedens auf, weswegen ich hier sehr nahe gekommen bin und diese Veranstaltung hat mich sehr beeindruckt. Diese Tage werde ich niemals vergessen. In diesen Tagen habe ich gespürt, dass ich wie ein Ahmadi bin, welcher Liebe und Frieden in der Welt verbreiten will. Aus Bangladesch war ein Jurist anwesend, ein Richter, ein Ex-Richter Nizamuddin Sahib, er sagt, ich bin kein Ahmadi, aber die Ahmadi-Muslime, in den Ahmadi-Muslimen geschieht Unrecht auf der ganzen Welt. Als Menschenrechtler unterstütze ich die Ahmadis auf der ganzen Welt und habe verschiedene Länder bereist. Jeder Mensch hat das Recht, gemäß seiner Lehre zu leben. Ich habe die Organisation gesehen, die diese Jalsa beinhaltet. Ich habe die Liebe der Mitglieder der Jamaat für ihren Kalifen gesehen, was mich sehr beeindruckt hat. Ich habe alle Reden gehört und verschiedene Missverständnisse beseitigen können. Die Ahmadis sollten viel mehr sprechen über sich selbst, damit die Missverständnisse, die über sie vorherrschen, verschwinden. Ich dachte früher auch, dass die Ahmadis den heiligen Propheten nicht als Khatam an-Nabiyyin sehen, aber jetzt weiß ich, dass dies nicht der Fall ist. Ich habe sehr viel über die Jalsa gelernt
Vor allem möchte ich den Imam der Jamaat Ahmadiyya danken für diese Jalsa. Ein Herr, der Wissenschaftler ist und katholisch ist und auch Ex-Chefredakteur einer Zeitschrift ist. Er sagt, ich besuche die Jalsa Salana schon seit 5 Jahren und ich muss sagen, dass diese Jalsa niemals den Geist aufgegeben hat, welche ich seit dem ersten Tag an gespürt habe. Ich bin ein Experte des Turiner Grabtuchs. Das ist ein Tuch, was in der Jamaat Ahmadiyya auch eine sehr besondere Bedeutung hat, weil sie meinen, dass dies ein Beweis dafür ist, dass Jesus nicht am Kreuz gestorben ist. Trotzdem laden sie die Experten ein. Die meisten Experten glauben, dass dies ein Foto von einem verstorbenen Menschen ist und sie laden alle diese Experten ein, ohne zu sehen, welcher Religion sie angehören. Ich glaube, dass dies im Mittelalter gemacht wurde und ich habe die gleiche Vorstellung wie die Ahmadis, dass Jesus überlebt hat. Die Ausstellung der Revue der Religion hat mir die Toleranz der Ahmadis gezeigt und er sagt, die verschiedenen Diskussionen, die stattfanden. Ein Arzt aus den USA war anwesend, welcher ein Chirurg für Trauma ist und auch verschiedene Experten nahmen daran teil und auch ich durfte teilnehmen. Und das Wissen hat mich sehr beeindruckt, dieser Veranstaltung, über den Mann, der im Tuch war. Es gibt viele verschiedene Eindrücke, er war auch sehr beeindruckt. Peter Williams, welcher in Cambridge Professor ist und ein Mitglied des Shroud of Turin Komitee ist. Er sagt, es war meine erste Jalsa Salana und leider durfte ich vorher nicht teilnehmen. Ich würde viel mehr an solchen Jalsas teilnehmen und ich hoffe, dass ich auch in der Zukunft teilnehmen darf. Aber ich bin sehr beeindruckt von dieser Veranstaltung. In einer solchen großen Anzahl waren Menschen anwesend und sie haben keine Kosten, sie haben keinen Fleiß gescheut, voller Liebe haben sie das gemacht für die Ausstellung des Turiner Grabtuchs. Und das zeigt und beweist, dass die Menschen wünschen, noch mehr darüber zu erfahren. Obwohl wir selbst dies noch nicht verstehen durften und konnten. Aus Kanada, aus der Aboriginal Community waren Repräsentanten da. Ein Repräsentant der Aborigines, Chief Myingam Henry. Er sagt, die Teilnahme an der Jalsa Salana war für mich sehr wichtig, weil dadurch mein Leben sich verändert hat. Ich weiß jetzt viel mehr über den Islam und weiß, dass es viele Dinge gibt, die ich nicht wusste. Ich habe nur Männer gesehen, aber später gesehen und erfahren, dass die Frauen eine gleiche Organisation nebenan haben. Viele wissen das nicht und ich werde es ihnen sagen, dass der Islam keine Unterschiede zwischen Mann und Frau kennt, was die Rechte angeht. Er traf mich auch und war sehr beeindruckt von der Mulakat. Chief Rain Warren war an der Jalsa Salana anwesend und er sagt, ich bin sehr glücklich, dass ich die Möglichkeit hatte, vor einer solchen großen Anzahl zu sprechen.
Ich hätte nicht gedacht, dass der Islam eine Religion ist, die so sehr Liebe pflegt. Ich wollte, dass der Imam der Jamaat Ahmadiyya mit der größten Ehre der Aboriginal Community ausgezeichnet wird. Und ich drückte diesen Wunsch meinem Gastgeber gegenüber aus. Ich kam mit meiner Haarpracht, die aus Adlerfedern besteht, und wollte diese Federn, die sehr wertvoll sind, dem Imam der Jamaat Ahmadiyya geben. Das ist aus meinem Kopf, auf meiner Kopfpracht, und das ist eine Ehre, die ich sonst niemandem gegeben habe. Ich sehe ihre Lehren mit großer Ehre, und er sagt, es war sehr schön, mit ihnen Zeit verbracht zu haben. Und er gab auch eine Feder aus seiner Kopftracht in eine Mulakat. Aus Belize war ein Gast anwesend, Frau René Trio. Sie ist Redakteurin und sie sagt, ich habe eine Einheit unter den Ahmadis gesehen, welche ein neues Leben in den Menschen einhaucht, und man hat den Wunsch nach Frieden, wenn man das erlebt. Die Organisation war sehr schön. Die Reden des Kalifen waren voller Weisheit und entsprachen der Notwendigkeit der Zeit. Und ihre Rede unter den Frauen hat mich sehr beeindruckt. Diese Erfahrung hat mich weiter dazu veranlasst und in die Lage versetzt, den Islam besser zu verstehen. Und ich habe die Möglichkeit gehabt, verschiedene Fragen überzustellen, und es hat mir sehr genützt. Aus Belize war ein Polizeioffizier anwesend, der sagt, ich habe viel über den Islam kennengelernt. Bevor ich an der Jalsa teilnahm, dachte ich, dass alle Muslime gleich sind. Jetzt weiß ich, dass es für viele Gruppierungen sind, und die Ahmadis sind dabei, Frieden zu verbreiten. Aus Amerika und US Commission für religiöse Angelegenheiten waren Repräsentanten da. Ebenso waren Repräsentanten der Uiguren aus China da. Und er sagt, dass ich die Jalsa von USA auch besucht habe. Und es war sehr schön zu sehen, wie die Jamaat einheitlich arbeitet. Alle Helfer dienen voller Aufrichtigkeit. Diese Jalsa führt die Jugendlichen zusammen, und es entsteht eine Atmosphäre der Brüderlichkeit. Den Rest werde ich jetzt auslassen. Aus Argentinien werde ich noch kurz berichten. Ein Journalist, der sagt, ich habe die Möglichkeit gehabt, verschiedene Veranstaltungen zu besuchen. Aber in ihrer Jalsa habe ich gesehen, dass alle Teilnehmer und Gäste, sowohl Teilnehmer als auch Gäste, als auch Organisatoren, ein Teil der Jalsa sind. Und es scheint, als ob sie eine Einheit wären. In verschiedenen anderen Events sieht man große Unterschiede zwischen Gastgeber und Gäste. Und es werden verschiedene Firmen beauftragt dafür. Aber in ihrer Jalsa waren alle Teilnehmer sowohl Gäste als auch Gastgeber. Und sobald etwas nötig war, wurden Gäste zu Gastgebern. Und das ist die Schönheit, die in jeder Jalsa auch sein muss. Aus Kolumbien hat ein Journalist, Anwalt Jesus Gebelem gesagt, dass über die Menschenrechte der Kalif der Zeit, der Imam Jamaat Ahmadiyya, eine Rede gehalten hat, die mir sehr gefiel. Als Journalist habe ich die Möglichkeit gehabt, verschiedene religiöse und kulturelle Menschen zu treffen. Auch den Imam der Jamaat Ahmadiyya habe ich getroffen. Das war sehr schön. Ich wünsche, dass auch Kolumbien mehr über die Lehre des Islams erfährt und die Ahmadi-Missionare dort kommen, weil mein Land sie braucht. Genauso ein CEO aus Uganda sagt, ich habe eine solche große Versammlung gesehen und war sehr beeindruckt. Keine Armee, keine Polizei war anwesend. Ich bin ein Christ und habe über das Christentum die Ausstellung gesehen.
und über Jesus al-Islam gesprochen. Er hat mir Dinge gesagt, die ich vorher nicht kannte über die Bibel. Ich war sehr beeindruckt, dass die Ahmadis mehr Wissen über die Bibel haben als die Christen. Aus Bolivien war ein Fernsehmoderator, der eine Fernsehshow macht, anwesend. Er sagt, ich habe auch zuvor die Jalsa Kanada besucht und nach der Teilnahme der Jalsa Islam habe ich mehr über die Lehren des Islams erfahren, über die Atmosphäre der Jalsa. Die Reden haben alle meine Zweifel über den Islam beseitigt. Aus Ukraine war ein Freund anwesend. Er hat promoviert, hat auch 2 Bücher geschrieben und kennt die Literatur der Jamaat sehr gut. Er nahm an der Jalsa teil und macht auch das Bett. Er ist der erste Ahmadi aus dem ukrainischen Volk. Er sagt, ich habe verschiedene internationale Versammlungen besucht in meinem Leben, aber die Jalsa Salana war eine einzigartige Sache. Mein Herz und meine Seele sind sehr beeindruckt davon. Das wird mich begleiten bis zum nächsten Leben. Dann sagt er, es gibt in der arabischen Sprache ein schönes Wort, das heißt Nur, nämlich Licht, und die Jalsa Salana ist das Licht des Glaubens, das die ganze Menschheit erhält. Dann sagt er, die Reden von Khalifatul Masih haben mir geholfen zu verstehen, dass in dieser Welt, was der Sinn und Zweck meines Daseins in dieser Welt ist. Er hat auch die Arbeit der Organisation sehr gelobt. Aus Mexiko, Frau Maria, sie sagt, ich habe seit 2 Monaten den Islam angenommen. Ich hatte viele Fragen über den Islam gehabt. Durch die Teilnehmer an der Jalsa Salana habe ich viel Wissen über den Islam gewonnen. Alle meine Zweifel sind verschwunden. Die Teilnahme an der Jalsa Salana ist eine einzigartige Erfahrung gewesen. Ich bin stolz darauf, dass ich ein Muslima bin. Und heute verspreche ich, dass ich meinen Hijab voller Stolz tragen werde. Aus Paraguay gab es eine Nomobai. Sie sagt, es war eine sehr schöne Jalsa. Ich habe ihre Reden gehört. Ich habe Antworten bekommen. Und es schien, als ob sie ihre Rede gemäß meinen Fragen vorbereitet hätten. Es ist eine Segnung Allahs, dass er auch solche Reden vorbereiten lässt, die Eindruck hinterlassen. Ich werde den Rest lassen. Presse und Medien hatten Berichte gegeben, dass 183 Berichte gezeigt wurden, gemäß dem zentralen Bericht von Press and Media. Und es läuft noch weiter. Mit diesen Berichten hat man über 173 Millionen Menschen erreicht. Und die Medien, BBC Radio 4, BBC World Service, BBC Asian Network, Telegraph, Dutch National Newspaper, Sky News, ITV, Express, Huffington Post, Press Association News Agency, EFE, die spanische Nachrichtenagentur, Yahoo News. In verschiedenen Ländern haben verschiedene Agenturen berichtet, in Brasilien, in südamerikanische Länder, Kamerun, Belgien, Ghana, Italien, viele Länder haben darüber berichtet. Durch MT Afrika
hat man 19 Kanäle erreicht. Durch die Segnung Allahs war die Reichweite sehr hoch. Neben der Teilnahme der Jalsa haben auch viele Fremde an die Jalsa verfolgt auf dem Fernsehen und waren sehr beeindruckt. Möge Allah allen Teilnehmern, allen Ahmadis, die an der Jalsa teilnahmen, die für die Jalsa Salana ein Mittel zur Stärkung des Glaubens machen, das, was wir dort gehört haben, mögen sie alle daran auch teilhaben und dies befolgen. Und möge Allah auch durch die Medien, durch die Nachrichten, die in den Medien gesendet wurden, verschiedene Menschen, die Herzen der Menschen erreichen und den Menschen die Kraft geben, den Islam der Ahmadiyya zu akzeptieren. Ich werde nach den Gebeten Hajj und Nazarei verrichten von Mujibur Rahman Sahib Advocate. Er ist am 30. Juli 2019 in Dabwa Daihat Institute im Alter von 85 Jahren verstorben in Lahi wa Ilahi Rajiun. Mujibur Rahman Sahib war Musi. Sein Vater Fazilur Rahman Sahib war Murabbi Silsila. Er schickte ihn nach Qadian in der Kindheit mit seinen Geschwistern und seiner Mutter von Bangladesch, von Bengal nach Qadian. Sein Vater gehört zu den ersten Schülern von Hafiz Roshan Ali Sahib, Maulana Jalaluddin Sahib Shams und Ghulam Ahmad Sahib Qutmali waren seine Gefährten, seine Mitschüler. Er hat 36 Jahre lang in Bengal gedient. Mujibur Rahman Sahib er war Anwalt, ein sehr erfolgreicher Anwalt durch die Gnade Allahs, hat viel der Jamaat gedient. Also Khamsi Salis hatte ihn 1980 Amir Jamaat Rawalpindi ernannt und bis 1998 blieb er Amir Jamaat. 1974 Baitul Hamd Mari Rawalpindi Road Rawalpindi gab es einen Prozess, an dem er arbeitete. 1978 hat er dann im obersten Gericht über die Bahawalnagar Moschee für die Moschee gekämpft. Er hat verschiedene Prozesse für die Jamaat gemacht. Er war Standing Committee, Shura Mitglied im Standing Committee, war für die Vorbereitung der Regeln von Sadr Anjuman Ahmadiyya beteiligt. Fiqh Ahmadiyya Komitee hat er teilgenommen. Im Jahre 1977, 78 hat er in der Jalsa Salana Reden gehalten über Islam und religiöse Toleranz. 1979 bis 83 hat er über die Anfänge der Streitereien im Islam gesprochen, über verschiedene andere Themen. Hat er Reden gehalten. Er hat verschiedene Programme in MTA besucht und war sehr gebildet, hatte ein sehr hohes Maß an religiösem Wissen und sehr hohes Maß an weltlichem Wissen und hatte auch eine sehr große, gute Rhetorik, mit der Allah ihn versorgt hatte, mit der er der Jamaat diente, durch die Gnade Allahs. In verschiedenen MTA-Programmen nahm er teil. 1974 das Programm über die Entscheidung von 1974. Über Ibrahim Ahmadiyya hat er Interviews geführt, auch zu verschiedenen anderen Themen. 1984 über das Ordinance, als dieses geschah, hat er auch beim Prozess geholfen und sich mit beteiligt und sehr gut gearbeitet. Er hat auch in den Militärgerichten gedient für die Jamaat. Er hat den Izzadidan Rahimullah gedient. 1993 hat das oberste Gericht, war er ein Mitglied der Anwälte am obersten Gericht.
In England, Deutschland, Schweiz, Japan, Kanada hat er verschiedene Experten über Menschenrechte getroffen und mit ihnen sich ausgetauscht. Minnesota State University, Amerika. Dort hat er auch zu den Studenten gesprochen. In Deutschland in einem Gericht hat er 18 Stunden lang als Experte und Zeuge gedient. 2014 hat er in den USA verschiedene Vorträge an Universitäten gehalten über Religion und Freiheit. In einer anderen Universität hat er 2017 an einer Koran-Konferenz teilgenommen. Ich hatte ihn dorthin geschickt. Er repräsentierte die Jamaat dort und die Vorzüge des Heiligen Koran präsentiert. Im Lichte der Lehren des Weißen Messias al-Islam. In der Schweiz und Kanada hat er auch über religiöse Dinge als Anwalt gedient. Es gibt sehr unzählige Dienste, die er getan hat. Mit dem Geist des Waqf hat er gedient. Er heiratete seine Cousine. 1999 starb seine Frau. Er hat 3 Söhne. Aziz Rahman, Waqas, Advocate, Rawalpindi und dient auch der Jamaat. Dr. Taur Rahman Muaz in Katar, Khalilur Rahman Hamad in Pakistan. Möge Allah seiner Seele gnädig sein und ihm einen Platz unter seinen Geliebten gewähren. Ich werde nach dem Gebet das Namaz Janazah verrichten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر